वन्दे गुरुपदद्वन्द्वं भक्तबिन्दसमन्वितं श्रीचैतन्यप्रभुं वन्दे नित्यानन्दसहोदितं श्रीनन्दनन्दनं वन्दे राधिका चरणोदयं गोपीजनसमायुक्तं बिन्दावनं मनोहरम् वाञ्छाकल्पतरुवस्य कृपासिन्धुव्यवच पतितानं पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। मूकं करोति वाचालं पङ्गुं लङ्घयतगिरिं यत्कृपातमहं वन्दे परमानन्दमाधवं। वृन्दावै तुलसीदेव वै पिया वै केशवस्य च कृष्णभक्तिपदे देवी सत्त्ववत्त्वयि नमो नमः। नारायण नमस्कृत्य नरं चैव नरोत्तमं देवीं सरस्वतीं व्यासं ततो जयो मुदीरये। संकीर्तने कृष्ण कथोपदेशे गौरीयपत्रस्य प्रकाशने च सदानुरक्त गुरुभक्तियुक्तो भक्तिप्रमदाक्ष जगोद्वरुण्य धैर्यं सदा परिभवग्नमविष्टदोहं तीर्थास्पदं शिवविरञ्चनुतं शरण्यं भीतात्युहं पनुतपाल्भवाद्दिभूतं वन्दे महापुरुषते चरणारविन्दं यत्पादपल्लवनखचन्दमनिच्छटाय विस्फुजित किमपि गभवधू स्वदर्शि पूर्णानुरागर सागर सारमूर्ति साराधिकामयि कदा किभां करोषि। श्रीकृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर शिवसदी गौरभक्तबिंद श्रीकृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर शिवसदी गौरभक्तबिंद। हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे। आजानुलम्बितभुजौ कनकावदातु सङ्केतनैकपितरौ कमलायताक्षौ विशाम्बरौ द्विजवरौ जुगधर्मपालौ वन्दे जगत्प्रियकरौ करुणावतारौ। हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे। नमामि गंगे तव पादपङ्कजं सुरासुरैर्वन्दितो दिव्यरूपं मुक्तिं च ददासि नित्यं भावानुरूपेण सदा नराणाम्। गंगातरङ्गरमणीयजटाकलापं गौरी निरन्तरविभूषितवामभागं नारायणो प्रियमनङ्गमदापहारं वाराणसीपुरपति भजवीशनाथं। वागीशजुष्वदने लक्ष्मीर्यस्य च वक्षसि यस्यास्ति हृदये संविहितं त्वं नृसिंहमहं भजे। हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे।
कान्तिः शितामृषति निन्दितो सारदिन्दु यत्रैकविलसताम् अशिताङ्गशोभम् वृन्दावनेऽपि कृतयाम्नो गङ्गसंज्ञं राधामुकुन्दयुगलं तदहं नमामि कान्तिः शितामृषति निन्दितो सारदिन्दु यत्रैकविलसिता शीताङ्गशोभम् वृन्दावनेऽपि कृतयाम्नो गङ्गसंज्ञं राधामुकुन्दयुगलं तदहं नमामि। गौड़ीय गोष्ठीपति श्री शिल भक्ति सिद्धांत सरस्वती गोस्वामी ठाकुर Prabhupada. Gaudiya Goshtipati Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Prabhupada hat gesagt, dass Gurudev das transzendentale Medium ist, durch das wir sehen können, was ist, im Zusammenhang mit der transzendentalen Welt. Srila Jagadguru, Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Prabhupada hat gesagt, dass Gurudev ist das transzendentale Medium, durch das wir sehen können, was ist, was die spirituelle Welt ist. Wir haben einen Einblick in die spirituelle Welt. Prabhupada sagt, es ist unsere Aufgabe, die Harikatha weiterzugeben, die Shrautavani, was wir hören von unserem Guru Varga. Das ist unsere Aufgabe, vor die verstrickten Seelen die Harikatha wieder zu verbreiten. Das ist unsere Aufgabe. All Shrautavani, what we are hearing from our Guru Varga, it is our duty, our responsibility. Das ist unsere Verantwortung. Wir haben die Verantwortung, die Harikatha wieder weiterzugeben. Das ist unsere Aufgabe. Persönliche Vorstellungen oder persönliche die Vani Vaibhav muss weitergeben werden, so wie man sie von seinem Guru Varga gehört hat, vom Gurudev, vom Param Gurudev und so weiter. Muss man nicht selber was einmischen oder mixen. Man muss das sprechen, den Fluss, der was kommt von oben, dann hat man keine Verantwortung. Also nachher verliert man die Verantwortung. Es ist das Beispiel geben, wie zum Beispiel der Postmann, der was einfach die Post weitergibt. Die Briefe, was verteilt werden müssen, der Postmann, der tragt die aus und der gibt die an all mögliche Leute weiter. Wenn jetzt jemand dann zum Postmann sagt, oh, warum bringst du heute so eine traurige Nachricht oder warum bringst du heute die und die Nachricht? Und so, der Postmann ist nicht verantwortlich für das. Er übergibt nur die Nachricht. So, wir müssen uns nicht selber den Kopf zerbrechen über das Siddhanta, über Philosophie, über Etikette. Es ist alles schon gegeben, es kommt alles von oben. Wir müssen nicht unseren eigenen Verstand da spielen lassen. Wenn jetzt jemand wirkliche Shrautavani spricht, dann kann ihm die ganze Welt attackieren, aber dann wird er trotzdem kein Problem haben, weil er einfach die Shrautavani weitergibt, so wie es sich gehört. So, die totale Verantwortung ist dann das ist die Verantwortung dann von Nityananda Prabhu. Ob Leute einen dann attackieren, ob Leute einen dann beleidigen oder das und das. Und
standing on wenn man auf der absoluten Plattform steht und die absolute Wahrheit weitergibt, nachher ist die ganze Verantwortung, die liegt give me full protection. an Nityananda und Mahaprabhu, die haben die Verantwortung, nicht derjenige, was das weitergibt. Er muss das einfach weitergeben, intakt. Some favorable Harikatha, they cannot, if it is not favorable, they cannot bear it, they can adjust. So Harikatha für manche kann eben annehmbar sein und für andere nicht da. Just when I already told, we have Harikatha ist Harikatha, also da kann man nicht einen Teil annehmen und einen anderen Teil weglassen. Guru Vaishnava, Harikatha ist Harikatha. Vaishnava, Vasishtha, everything. If you are going to lose your patience, that means you have no adjustment. Wenn jemand die Geduld verliert, wenn jemand Rank you have. zum Beispiel gewisse Punkte nicht versteht in der Harikatha, nachher Maybe you are not adjusted. ist es sein Problem, weil er es eben nicht in Einklang bringen kann im Gesamten. Er ist noch nicht so weit. Proper adjustment means, all proper adjustment means, we have developed adjustment with Guru, Vaishnava, Bhagavan, Dham, Nam, everything. And it is only possible for a pure devotees. Those who are not in a position to deliver Harikatha, to act as Acharya, if bonded soul acting as Acharya, then the problem is heavy problem can create. For Vasudhi, So Acharyas, so also act as an Acharya. wenn verstrickte Seelen so sich geben, als wie sie ja große Devoti waren und Harikatha sprechen, das ist gefährlich dann. Success of an Acharya depends upon how he can influence common people, those who are devoid of aparat. Be careful. Success of an Acharya, So der Erfolg von einem Acharya hängt davon ab, how much he is wie er Leute verändern kann oder wie er von den Leuten das Herz verändern kann, devotees, those who are devoid of any aparat. die was keine Apparat haben. They can feel inspiration. We are hearing about Prabhupada. Die fühlen dann Inspiration, die hören über Prabhupada. Inspiration about the efficacy, Acharan, Vaishnava Acharan shown by a unique Acharan. Die haben dann die Möglichkeit, das zu hören, Prabhupada Acharan. was zum Beispiel Prabhupada und Guru Varga uns gibt. Da kriegen wir ganz automatisch einen Enthusiasmus, fühlt man da. Also fühlt man sich ganz natürlich angezogen. He is bound to feel attraction. Proper disciple who want to get Bhagavan Sri Krishna. Jemand, der was wirklich Bhagavan Sri Krishna zu 100% kriegen will, der fühlt sich ganz automatisch zu der Kada angezogen, zu der Harikatha. Derjenige, der was nichts anderes will, nur die Lotusfüße von Bhagavan, deswegen kommt er zum Prabhupada Bhaktisiddhanta. Viele Leute können mit verschiedenen Interessen kommen. Das kann so sein und das passiert auch. Das kommt auch vor. Vaman Goswami Maharaj kann ein Beispiel geben. Oder von Bhakti Vallabhdev Goswami. Bhakti Vigam Bharati Goswami ist genauso. Die haben keinen separaten Wunsch gehabt. Die wollten niemals den Namen von und Ruhm von Guru und Vaishnava ausnutzen und sich selber hervorheben. Main problem is the target is not okay. Many times Jita Goswami used to say, if target is okay, so many things can happen. What is concerned to me? Target should be proper. So, wenn das Ziel wirklich gesetzt ist, nachher kann man den Weg bestreiten. Und können auf dem Weg können viele Dinge passieren, aber man hat immer sein Ziel im Auge. Always be different kind of desire. If they can somehow make up
in the lifetime, life period of Guru Padma, somehow if they can reconcile somehow with Guru Padma. So, das Wichtige ist, damit man eben in Einklang kommt mit Guru Bhadapatma. After that, they asked question to me what to do. Now I understand after hearing him Katha, I was totally wrong. Though I have taken shelter and told to speak of a Sadguru, but I couldn't understand the So viele, die haben mal Zuflucht genommen beim Sadguru, aber erst danach, später, wo er schon die Welt verlassen hat, haben sie verstanden, wo sie mehr und mehr Harikatha gehört haben, haben sie verstanden, dass sie den Acharya falsch verstanden haben und sie haben nicht wirklich die Kripa nehmen können, die was der verteilt. Guru Padma is there, eternally Guru present. Bhadma ist immer in der transzendentalen Welt. Then you will have to search out that what was the desire of Guru Padma. Sri Chaitanya Manodrishtam. Du musst dir immer anschauen, was ist der tiefe, das innere Wunsch von einem Acharya, des Manobhishta, Sri Chaitanya Manobhishta. Was das der tiefe Wunsch von Mahaprabhu, der Guru Varga, die was wirklich Prabhupada folgen wollen, die wollen alle das Manobhishta, Sri Chaitanya Manobhishta etablieren. All das Siddhanta Vichara von Chaitanya Mahaprabhu. Bhaktivinoda Thakur hat mehrmals in seinen Schriften oder in der Harikatha gesagt, Chaitanya Vimukh, das ist Bengali, Chaitanya Vimukh Nijajana Janipur. Those who are averse to Gauranga Mahaprabhu. Die was nicht interessiert sind am perfekten Dienst, das ist sogar Vater, Mutter, sogar Guru, den kann man verlassen, wenn der nicht dem Ziel folgt von wirklich dem perfekten Dienst zu den Lotusfüßen von Chaitanya Mahaprabhu. So, wir müssen ganz stark uns entscheiden, dass wir wirklich Asat-Sangha vermeiden. Also wir wollen nur mit Leuten zusammen sein in spiritueller Gemeinschaft. Es ist dann ganz egal, ob das mein Sohn, meine Mutter, mein Vater oder irgendwas ist, der was gegen das ist. Und das ist dann, das muss man dann, ja, von dem muss man sich trennen. If they are my dear and near one, I have to show them. Baba speaking, though they are near and dear one, any kind of relationship I have, very wife, near, dear, anything, those who are doing Vaishnava Aparadh, you should not see their face. Bhaktivinoda speaking. So Bhaktivinoda Thakur sagt, du solltest nicht einmal das Gesicht von einem Vaishnava Aparadhi sehen. Derjenige, was Apparat begeht gegen Vaishnavas, den sollst nicht einmal mehr ins Gesicht schauen. Das kann dir in Schwierigkeiten bringen, das sollst du vermeiden. They are going to take all the vitals of your bhajan. Am schönsten nehmen solche Personen all das Vitale von dem Bhajan-Leben. All vitals they can take up. Bhajan, regarding bhajan, what all vitals are there, they can eat up. You cannot get, like Prabhupada giving example. Somebody having digestion problem, you are giving vitamin, Prabhupada gibt das Beispiel, wenn einer ein Verdauungsproblem hat, wenn dem Käse, Milch und alles gute Dinge gibst, sozusagen, reichhaltige Nahrung, so die kann er nicht verdauen. So.
nourishment to him, niceness, fruit, Es gibt im spirituellen Leben auch. but still he cannot develop his health because he has chronic disease. Obwohl man viel spirituelle Nahrung kriegt, hat man vielleicht eine chronische Krankheit. So Ramanujacharya told. Ramanujacharya, when he Ramanujacharya hat zum Beispiel, wo seine Frau, was doing all rubbish, having some, seine Frau hat alles, she wanted jeden Blödsinn gemacht. Sie wollte den Guru vom Ramanujacharya sogar beleidigen. Ramanujacharya plan. So, es war eine ganz materielle Frau. Dann hat Ramanujacharya einen Plan geschmiedet bei der Barmherzigkeit von Bharadraj. Und dann war er erfolgreich. Successful to convince wife that your brother's marriage ceremony. You should go. Hat ihm sowas eingefädelt, dass dann hat er einen Trick gemacht, dass er sie dann los wird. Time to time you have to change your ornament. Yes, you are right. I can check out. Then when she gone, then Ramanuja going unto lotus feet of Bharadraj and speaking, Prabhu, from today I am only yours. Und dann geht er und sagt, von heute an bin ich nur dein, sagt er zu Bharadraj. Only I am yours. Bin von heute an nur deins. Das soll die Stimmung sein von einem reinen Devote. Somebody can put question. How to understand Maharaj? Maybe they are in the form of Acharya, maybe they are in the form of sannyasi. Jetzt kann jemand die Frage stellen, oh Maharaj, vielleicht sind manche in der Form von Sannyasi, Brahmachari, Babas. How we can detect? So wie kann man das feststellen, Against Guru Vaishnava? dass die gegen Guru und Vaishnava How we sind? can understand they are against Gauranga Mahaprabhu? Averse to Gauranga Mahaprabhu? How we can detect? Wie kann man das It herausfinden? is very easy. Und Prabhupada sagt, es ist ganz einfach. Siddhanta Prabhupada is very easy. You can watch them. Prabhupada hat gesagt, schau das an. They can go against pure Guru Vaishnava. Die sind schlussendlich gegen reine Guru und Vaishnava. Die machen Probleme zu Guru und zu reine Vaishnavas. Die sind wie Terroristen, die sind gegen sie. Black magic, doing this, that. So many, they have so many power they can do to change the heart of those followers of that, pure sadhu. They can do it. So, die haben einen großen Einfluss und greifen sogar manchmal zu Mitteln wie schwarze Magie und so weiter, wo man Leute beeinflussen kann und so They are weiter. feeling some irritation, jealousy. They don't like to allow. In that case, easily you So can Leute, sogenannte Vaishnavas oder Acharyas in vielleicht der Sannyas-Kleidung und so weiter, wenn die nicht erlauben, in die reinen Vaishnavas putting to in Harikatha zu sprechen, weil sie eben vielleicht neidisch sind oder so machen. Und das, dann weiß man, dass das it can genau das sein, denen was man wirklich aus dem Weg gehen muss. It cannot so happen. How it is possible? Because all proper adjustment, if done, then they can understand the glories of Guru Vaishnava. Now they are like owl. They are like owl. In the daytime, all Das creatures, sind wie Eulen. everybody can see what is what. Am Tag sieht jeder, was ist, durch die Hilfe vom Sonnenlicht. Owl cannot see anything. Aber die Eule kann nichts sehen. Cannot see. They are just blind. Das sind wie blind. This is the situation. Das ist die Situation. Terrorists. Genauso mit den sogenannten Terroristen, Mafiosos, We are die sogenannte religiöse Organisationen. Guru Vaishnava. The relationship with Guru Vaishnava eternally present. Not that you have to make it freshly. So die Beziehung mit Guru und Vaishnava, das ist ewig. Das muss man nicht für neu, das ist nichts Neues, das ist ewig präsent. Different kind of articles we are giving in internet, try to read it. You can change your whole conception. Written by Kesava Goswami, written by Bhavan Goswami Maharaj. So many articles we are going to publish about Vaishnava, Vaishnavism, devotional matters, Bhakti, what is pure Bhakti. Es sind so viele Artikel daneben, was dort publiziert But wird. only we have to keep patience and go. So
über die ganzen Themen von wer ist Vaishnava, wie verhaltet man sich und so weiter. Because if I am failure to install bhakti among followers, then my Harikatha is useless. Diejenigen, die was nicht wirklich Bhakti in das Herz setzen können von anderen, deren Harikatha ist wertlos. Baba was thinking, I have 100% faith in Vaikuntha Bani, Sauta Bani. It can never go vacant, provided they are not making any aparadha to lotus feet of Guru Vaishnava. It's a must. So, Harikatha hat immer hinterlässt immer einen Eindruck. Es ist nur, wenn man mit Apparat beschmiert ist, mit Vergehen, nachher wirkt der Harikatha nicht. Dann kann man es nicht annehmen. Harikatha ist Harikatha, ob du das magst oder nicht. Keiner kann gegen Harikatha sein. So, Prabhupada sagt, es ist ganz einfach, die zu ertappen, weil die gegen Guru und Vaishnava sind. Die wollen das Predigen von reinen Guru und Vaishnava stoppen. Achinotya Shasthartham, also derjenige ist wirklich Acharya, der was allem Siddhanta, allem Sastra, die Regulierungen von den Schriften folgt. So, ich kann ein Beispiel geben. So ist das Acharan in Einklang mit dem von Prabhupada oder nicht? So, man muss sich den Vaishnava anschauen. Ganz genau. Privat und auch vor die Leute. So, der Acharan ist immer dasselbe, das sei nicht falsch, dass sie nach außen hin was anderes sagen und innerlich eigentlich so und so sind. So Pratishtha kann in Form von Geld, Frauen und so weiter in mehrere verschiedene Formen kommen. All die ganzen Devoten, so das, was er jetzt macht, das ist ja ein Hintergrund für die Themen in der Brihad Bhagavatamrita. Alle Devotees haben Mahaprabhu in Nilachal getroffen und Mahaprabhu war ganz vorsichtig. Alles, was er macht, ist immer perfekt gewesen. Es ist nicht so, dass er manchmal folgt und manchmal nicht folgt. Es ist immer auf einer hohen Stufe. Alle Devotees, was Mahaprabhu getroffen haben in Puri, was mit ihm geredet haben. Oh, wie geht's da? Was Parameshwara? Parameshwara ist ein Nachbar gewesen, der was auch in Navadvip gewohnt hat, in Mayapur. Er hat ihm viel Käse, Milch und so weiter gegeben. In dem Balya Lila. So ganz natürlich kommt er nach Puri. Er versteht nicht, dass Mahaprabhu der höchste Herr ist.
und die alle die Devotees kennen von Navadvip. Und dann sagt Parameshvara sagt zu ihm, oh, die Mutter von Mukunda, die kennen wir auch, die kennen wir auch. Und dann hatte die Mutter den Namen gehört von der Mutter. Und nachher war er ganz vorsichtig. Parameshvara ist ein Dorfbewohner, also der hat nichts von der Etikette gewusst, so wie ein Sannyasi, dass der sich nicht mit Frauen trifft und so. Mahaprabhu war da ganz, ganz vorsichtig. So, das ist alles für unsere Lehren. Mahaprabhu hat niemals Gelanden angenommen von Matajis. Oder Prabhupada hat auch niemals Gelanden von Matajis angenommen. Wenn man die Gelande nimmt von einer jungen Frau, das ist wie eine Hochzeit, dann ist es verboten. Wenn du schaust, das zum Beispiel siehst, dass jemand Gelanden von Frauen annimmt, als Sannyasi, nachher weißt du, dass was falsch ist. Tiptan Haribhakti Sangha. Kitaiva Tipting Bhajato Dosaiva Bande Guru Jiva. Whatever niceness prasadam, what we are going to offer to Jagannath, Guru Padma like to arrange for all devotees. Hey, you give nice prasadam to him, Parmanna, Puspanna, Chanala, they give. They never want to take. This is a standard answer. So Gurudev, die wollen ganz, ganz große Feste organisieren und die wollen gutes Prasadam austeilen. So, sie haben immer gesagt, oh, gib ihm Milchreis, gib ihm Paramanana, er mag Paramanana und so weiter. Und Sridhar Goswami, all die haben so, das ist der Standard, aber sie selber wollen nichts von dem Prasadam, sie wollen nur für andere Prasadam organisieren. Und sie haben ganz, ganz wenig, nur ganz normales Prasadam gegessen. Aber wenn du jetzt siehst, dass einer, oh, das und das kein ist und das, nachher weißt du, dass was falsch ist immer. Acharya, der schafft oder der kann das Bhakti in die Herzen von anderen geben, sodass sie auch ein Interesse fühlen oder einen Drang fühlen, Hari Guru und Vaishnava zu dienen. Wenn das nicht vorkommt, nachher weiß man, dass dort irgendwas nicht richtig ist. Aber heutzutage ist so viel Verwirrung. So, wenn Baladev wirklich zufrieden ist, nachher kann man verstehen, wer Vaishnava ist und wer kein Vaishnava ist.
doing. They are always enjoying some liberty. So all die kleinen Partikelchen, die sind alle dazu da, es sind alles Jivas, Seelen, die sind alle dazu da, um Krishna zu dienen. Aber sie haben ihr Liberty, so ihre Freiheit. So sie können sich eben für die Seite entscheiden oder für die andere Seite entscheiden. If there is money, power, manpower, then what to speak? They cannot even think that their God brothers, all those Vaishnavas, they are man. They cannot think. Even they are not human beings. They can speak this way. This kind of slang language they can use. Before using, they cannot think because so many money gone, na? Huge money gone. For 100 years they are going to spend money, still they cannot spend money. So huge money. So naturally they can insult Guru Vaishnava. Bhagavan giving the kind of Pratishtha. Die große Falle ist immer Geld. Also wenn du zu viel Geld hast, das ist gar nicht ausgebbar manchmal. So nachher wird man aber so hinterfotzig sozusagen oder so stolz, dass man sogar Guru und Vaishnava keinen Respekt mehr zahlt. Regarding Tatastha Shakti, Prabhupada speaking, you know that is why they can go both ways. So der Tatastha Shakti ist die Seelen, die können sich auf die Seite begeben oder auf die andere Seite zum Dienst zu Bhagavan oder eben abwenden von Bhagavan. Both they can do both. It depends upon so many factors. That's why Prabhupada speaking they are Tatastha, or Prabhupada speaking Tatastha condition is one like ideal gas. Prabhupada speaking in Tatastha condition nobody can stand. Prabhupada speaking in Upadeshamrita. In der Upadeshamrita beschreibt Srila Prabhupada die Tatastha-Position. It is not possible. Tatastha condition is a marginal line conceived like ideal gas concept. Das ist ein Konzept wie ideales Gas. Das gibt es nicht wirklich, aber das steht halt in der Tabelle. They are bound to go. Either this way they can go or that way they can go. Otherwise not possible. Tatastha avastha they cannot stay. Prabhupada speaking, we are not going to apply while unto the lotus feet of those are coming in not. If they are having some enjoyment mood, better they can go away. Es sollen nicht Leute kommen in den Tempel, um ihre Sinne zu befriedigen. Prabhupada speaking, So, die Sinne sollen reguliert werden im Tempel. they think we are doing great seva of Gauriya Math, so we can expect so many things. Manche Brahmacharis, die denken sich, oh, sie kriegen das und das Retour für den Seva, was sie geleistet haben zu Gaudiya Math. Ayurvedic shop, sometimes they are empty bottle with full decoration. Prabhupada speaking, they are acting as show bottle. They are not actually devotee pure. So they are Und die sind wirklich so, das ist komplett falsch. Es sind keine reinen Devotees. Es sind so wie ayurvedische Medizin, da steht da außen, okay, das ist das und das, die Medizin, aber innen drinnen ist gar nichts. Das sind Showbottles sozusagen. everybody gets some enjoyment, So Gaudiya Math ist nicht der Ort, wo zum Vergnügen planning everything. und dass man sich dann was erwartet für den Dienst, was man geleistet hat. Das ist ganz, ganz billig. So denken reine Vaishnavas niemals. Seva in month, they think we are doing seva. So in return they like to get some pratishtha, this, that. Leute, die wollen was Retour für ihren Seva. Das ist, What kind of preparation is going on? So today, Parmana is there or not in the sind damit beschäftigt, oh, Prabhupada speaking, was gibt es heute zum Essen, was gibt es heute, und wollen nur schlafen und so weiter. X problem. Prabhupada speaking, those are naturally.
Jiva Begam oder der Basta Begam, das ist alles in einer Linie. Wenn du deine Zunge nicht kontrollierst, dann kannst du ja deinen Magen nicht kontrollieren und deine Genitalorgane. So alles ist eine Linie und es wird agitiert. So wenn du deine Zunge nicht kontrollieren kannst, dann kannst du niemals deine anderen Organe nicht kontrollieren, deinen Magen und deine Genitalien. Krishna sagt zum Uddhav, wenn jemand die Kontrolle jetzt kriegt über alle Sinnesorgane, aber nicht der Zunge, wenn die Zunge bis heute noch sensitiv ist, dann ist er nicht wirklich Herr über seine Sinne. Das Wichtigste ist die Zunge und dann ist eine Linie von oben nach unten, das geht dann weiter und wenn die Zunge nicht kontrolliert ist, ist ja alles andere unruhig und außer Kontrolle. So, ohne dass du wirklich nicht all deine Sinne und am meisten die Zunge kontrolliert hast, nein. Aber sag, oh, die, was sich in der Mat aufhalten im Tempel, die, was nur mit Essen und Schlafen beschäftigen kann, nachher, wenn sie weggehen, nachher, okay, es ist gut, nachher seien die Kosten vom Tempel nicht mehr so hoch. Aber heutzutage ist es umgekehrt, dass Tag für Tag mehr und mehr Bettler sich einschleichen in die Tempel und in die Mats. Das ist Alarm in Wirklichkeit. Also die Nummer von den Bettlern, die steigt oder die was ausnutzen wollen und wirkliche Sadhus werden weniger und weniger. So Prabhupada, der hat wirklich aufgezeigt, was es heißt, Acharya zu sein. Und dann sind alle anderen durch den Raster gefallen. Und die werden aufgedeckt. Heutzutage kann jeder in den Tempel gehen, aber das war zu der Zeit nicht so. Weil es ist wichtig, dass der Standard erhalten wird. So beim Hören von der Bhagavatamrita verstehen wir den Standard von Bhakti, von den verschiedenen Stufen, von all den Devotees. Ansonsten sind wir mit unserem Geist beschäftigt. Die, was nicht Bhajan machen, der Tempel kann sie nicht retten.
So, das Hauptproblem ist, dass die, was gegen die Gaudiya Math sind, die halten sich auf in der Gaudiya Math. Aber Gurudev hat gesagt, die halten sich auf in der Toilette. Gurudev hat so viel über das geschrieben, die Qualitäten von Brahmacharis, Gurudev und so weiter. Was seien die Qualitäten? Aber wer redet das, wer liest das alles und wer folgt das alles? Die meisten sind gegen die Maat und eben heutzutage hat der reine Sadhu keinen Platz in der Maat, aber alle anderen haben einen Platz. Alle Hooligans und Mafiosos, die was nach Geld und Ruhmehre und das ausschalten. This is not born, Prabhupada speaking. We cannot allow them to show some extraordinary behavior. They will have to follow in any way. So, der Tempel, da müssen all die Regeln und Regulierungen gefolgt werden. All die Etikette muss befolgt werden. Es wird nicht erlaubt, dass jeder machen kann, was er will. So viele, die sagen ihm auf, dass sie Brahmacharis sind, aber in Wirklichkeit sind sie Grihastas. So, es gibt Griha Meda und Sankirtan Meda. So, Griha Meda ist das für die Haushälter. Und Sankirtan Meda ist die, die was wirklich Kirtan singen wollen, Tag und Nacht. So besser, solche Leute sollen weggehen. Repeatedly. So, you see, I was discussing about the glories of Vrindavan. Repeatedly I was discussing about Vrindavan, Vrindavan and everything. So, jetzt in der Brihad Vegadamrita hat er immer über den Ruhm gesprochen von Vrindavan, von der Yamuna, von Govardhan. So, was sagt Brahma? Tat Bhuri Bhakyamiha. If I could take part in Vrindavan in the form of, trees and, creepers and herbs, so, wenn ich in Vrindavan Gebot nehmen kann, nur als Grashalm, nachher fühle ich mich schon so vom Glück begünstigt.
people usually taking bath by water, by the head. But Brahma saying I could take bath by the dust particles from the lotus feet of all gopikas, Brajavasis, Those Shruti, Smriti, Puran, they are searching the lotus feet of gopikas. Shruti, Smritis und Puranas, die suchen alle nach die Lotusfüße von den Gopikas. Gestern hat wenn wer es gesagt, vom Uddhavji Maharaj, Asammaho Charanarena Jusammaham Sham. So all Shruti, Smriti, they are searching. So this is the unique glories of Vrindavan. You can never forget. So Vrindavan hat das ganze spezielle Ort. Jederzeit finden verschiedene Lilas statt. But now yesterday I promised you I can discuss this Sarasaki Lila and Mantra Upasanamai Lila. So gestern hat er gesagt, dass er uns verspricht, er erklärt ein bisschen Svarasika Mantra Upayamasana und Mantra Mayabasana. I already promised you that I can discuss this today. Vrindavan is so important because Bhagavan So Vrindavan ist so wichtig, Rasa Lila, everything, playing on druids, water game, weil Krishna all the time, non-stop. spielt ständig auf der Flöte, tanzt mit den Gopikas. So Jiva Goswami sagt, im Bhagat Lila, im Bauma Lila, im Bhagavan und Vrindavan, wenn Vrindavan wirklich erscheint in der Welt mit allen Geweihten. Dasselbe Lila ist in der spirituellen Welt, im Goloka Vrindavan, im Gokul und im Golok und Gokul sind nicht verschieden. So, die Leute verstehen nicht, dass Gokul wirklich ein spiritueller Ort ist. Nur durch die Hilfe von Yogamaya. Die reinen Devotees können das verstehen. Gokul ist so eine Vermischung von es ist ein durchgehender Fluss von Lila, was dort stattfindet. Und wenn Vrindavan auf der Welt erscheint, dann schaut so aus, als wie Krishna von Vrindavan nach Mathura geht. So das Lila ist ewig präsent in Nitya Jagat. Sanatan Goswami zum Mahaprabhu sagt zum Sanatan Goswami, in einem oder dem anderen Lila, das was passiert in der unendlichen Welt, in der spirituellen Welt. So vielleicht in einem Brahmanda nimmt jetzt Krishna gerade Geburt. In einem anderen Brahmanda geht er gerade mit den Kühen auf die Weide. So Mahaprabhu zeigt auf, dass alles Lila so wenn du dich konzentrierst aufs Kam Gayatri, dort sitzt Krishna auf einem Lotus oder ist in einem Lotus mit die ganzen Gopikas umzingelt. Wenn du dich auf das Lila konzentrierst,
Das ist Mantramaya Upasana. After that I can discuss. Jiva Goswami wanted to speak that though externally you can Jiva Goswami erklärt, externally you can find that Krishna gone to Mathura. dass extern findest du vor, dass Krishna vielleicht nach Mathura gegangen ist. In the background, one kind of, you cannot see, but you can feel that Leela going on. Series of Leela. Krishna not gone anywhere, living Vrindavan. Jiva Goswami was confirming. Jiva Goswami sagt, dass Krishna nicht wirklich rausgeht von nach Vrindavan. Actually not out of Vrindavan. Es ist nicht wirklich so. Krishna, externally you can find Krishna gone to Mathura. Extern schaut es so aus, als wie er nach Mathura geht. Series of Leela. A series of Leela always happening in Vrindavan. Brajagopikas out of their extreme separation, feeling of separation. Out of that extreme feeling of separation. So aus dem extremen Gefühl von der Trennung. It is not that Krishna is here with us. But Jiva Goswami is speaking, Krishna is always there with them. But they think in dream. Krishna ist immer mit ihnen. Aber wenn ein tiefes Gefühl von Trennung aufkommt, fühlen sie sich als wie immer Krishna vor ihnen wäre. Krishna spricht mit ihnen und so weiter. Und Jiva Goswami sagt, das ist ein ununterbrochenes Lila. Wenn zum Beispiel vom Purushottam Dham Mahaprabhu nach Navadvip kommt, um Prasadam zu nehmen von der Sachimutta. And offering to Bhagavan, Vishnu, and taking the plate in lap and crying. So, sie nimmt dann die Stelle, die Sachimutta, und Nima ist nicht da. Und sie denkt sich dann, oh, wenn Nima da wäre, dann könnte das alles essen, weil sie so viel gekocht hat. Sabji, Reis und so weiter. Aber dann kommt Mahaprabhu und nimmt es zu sich. Und wenn das Prasadam fertig ist, und schaut die Sachimutta und die sieht, die Stelle ist aufgegessen, es ist nichts mehr da. Aber die Sachimutta denkt sich dann, oh, vielleicht ist ein Hund gekommen oder der hat das gegessen oder habe ich es jetzt geopfert oder nicht. So, und sie fragt dann die Vishnupriya, oh, Kim, reinigt den Platz mit Kudung. Und dann hat sie alles wieder neu organisiert. Reis, Sabji und so weiter. So Gauranga Mahaprabhu hat alles gegessen. In Bengali it is written, a secret background, all series of Leela always going, non-stop Leela. And right from the beginning, a morning time, you go on thinking of Astakali Leela, Ishogeta, going to, wash, go there in, everything, going, all doing, all seven, everything. After that taking bath, everything, after sitting for prasadam,
Everything Bhagavan doing. Now series of Bhagavan going to give the scope. Jasoda, Ananda Baba going to get the scope to serve. And all the servants of Krishna also taking the opportunity to help Krishna taking birth. Decoration of the body, all ornament, cosmetics, peacock feathers, Yasodama going So das Ashtakal-Lila ist zum Beispiel ein ununterbrochenes Lila, wo ständig neuer Lila. Krishna geht essen, Krishna nimmt dann sein Bad und das. Das sind alles mehrere Szenen. Radharani kocht, die Gopas helfen ihm anzuziehen. Nachher nehmen sie rasch ein kurzes Nickerchen. Und nachher geht Krishna zu der Kuh auf die Weide, spielt mit den Kuhhirtenjungen. Und dann in der Zwischenzeit haltet es sich im Radhakund auf mit der Radharani. So das ist alles verschiedene Lilas. Das nennt sich Ashtakalya Lila, Lilasmaran. Das kann in verschiedenen Orten sich abspielen. Aber Mantra Maya Upasana, also das Mantra selber ist dann das Lila im Mantra Maya Upasana. If you are going to fix up your mind in this particular lila, so wenn du deinen Geist konzentrierst auf Ohr-Lila jetzt, du konzentrierst dich auf das nennt sich Mantra Maya Upasana. Aus Szene, so wie zum Beispiel im Yoga-Bit oder bei der Arti von Yugal Charan. About Mantra Upasanamaya Lila, it is also written something in Gopal Tapani Upanishad. In Gopal Tapani steht auch dort was beschrieben über das Mantra Maya Upasana. Wie man wirklich seinen Geist konzentrieren kann auf das 18 Silben Mantra. Kam Gayatri und Kam Beach. So you see, Ashtadasakshar mantra is very important. It is written in Gopal Upanishad. Tadu Bhogacho Vairanya Gopodesham Abraham Karunam Alko Gunasritam Shat Pundarika Nayanam Meghavam Vidudam Varam Divuyam Jnanamudradhyam Pranamalimishwaram Gopo Gopango Navad Gopo Gopangana Vitam Gopo Gopangana Vitam Surot Drumo Lata Sritam Divyalankarano Petam Ratno Pankajam Adhamam Kalindi Jalo Kallo Lula Sangi Marutu Sevitam. These were so many things going to indicate Shat-Pundarika, a very beautiful body color of Krishna. So das Mantra erklärt die ganz wunderschöne Gestalt von Krishna, wo auf der Flöte spielt. And is going to wear that Vidudambaramani like the cloth like
the thunderbolt. Vidyudhabaram bedeutet, In the sky you see, there is lightning. wie man oftmals hört, das Gerambel, das Gewitter im Himmel. Brahma also wanted to pray in front of Krishna. Always why people speaking this way, Meghabam Vidyudhambaram, they wanted to indicate about Radharani. As if Radharani is there, inseparable from Krishna. Aber Radharani ist niemals trennbar von Krishna, so das Zaka der Pitamba oder das goldene Kleidungsstück, was Krishna umhängen hat. Also doing stava. Well, that's why when Brahma also when doing stava of Krishna, after Govatsaran Lila is over, then first of all he started speaking. No vidyate abdavapusi Brahma, der spricht an, der ist punyavatamsa paripiccha lasat mukhayu annasraji kavalavitra vina vishanavena lakshasri vidupadi vashupanvajayu. What? No vidyate abdavapusi. Your body color is like cloud. so, der Vers sagt, dass Krishna, deine Hautfarbe ist wie eine Regenwolke. Brahma wanted to say, when we discover in the sky some cloud is a deep cloud is there, and when cloud going to make friction with each other, then one kind of lightning we find, one kind of boom sound also we can find light also, and that light in the background of the black cloud, in the background of that black cloud is there, and the lightning going to give us reminder about Radharani. Then we remember, and then the cloud is like Krishna, and Radharani going to embrace, Krishna going to embrace Radharani, and this way we remember. Very nice, beautiful darshan, unique darshan. So Brahma also crying and speaking, excuse me, I have done mistake, what to do? No vidyate abdavapusi taridam varayu Gunyavatamsa pariviccha lasat mukhayu Vannasraji kavalavitra vishanavena Lakshasriye vidupadi Vashupan vajayu. I have no time to discuss all 4 slokas, someday I can do. So ist ein spezieller Vers, den kann er jetzt nicht im Detail erklären. Discover, want me to show in front of you. Anyway, from Gopal Tapani Upanishad we can find indication. Und von der Gopal Upanishad New cloud, and in the background the cloud is golden is like Vidyut, like this, very nice. Molten gold, Jnana Mudra, fixing the hand finger, and he is sitting inside the core of a lotus flower, big lotus flower, at the bank of Jamuna, Gopangana, all around Gopangana, all Brajagopis there surrounding, and in Vanamala. So Krishna sitzt geschmückt mit der Vanamala, mit der Waldblumengirlande, umzingelt von all die Gopikas, sitzt auf dem Thron. Es gibt so spezielle Blumengirlande, weil Jayanti Mala ist mit 5 verschiedenen Blumenarten und haben auch verschiedene Düfte. So die, was jetzt ihren Geist auf so ein Lila, sich auf so ein Lila konzentrieren, das nennt sich Mantra Maya Upasana. So jedes Lila hat eine verschiedene Süße und eine verschiedene Botschaft. Und das nennt sich Mantra Upasana Lila.
Das erklärt alles Jiva Goswami. water is there, like Jamuna. So Jiva Goswami erklärt es wie Jamuna flowing, ein Fluss, so wie der Yamuna fließt. big current of Jamuna. Jamuna flowing, in between there is some place, Und in some lagoon. ab und zu findet man gewisse Lagunen, so wie zum Beispiel Kalira. Da staut sich das dann Wasser, es fließt weiter und das ist der Hauptstrom, aber so wie es auf einmal stoppt und dann haltet man sich da auf oder das Wasser haltet sich da auf und fließt dann weiter. Das ist Mantra Maya Upasana und Lila Maya Upasana. They are taking water, that lagoon, this, nourishment done from the water of Jamuna. So this come, but sometimes is big current of water coming, sometimes that Jamuna water can give a pressure to the water of the lagoon, and sometimes fresh water can come and old water can go ahead. So Jiva Goswami is speaking, sometimes somebody going to concentrate in mantra upasanamai lila, but not that mantra upasanamai lila cannot move further. Try to understand what is mean. Jiva Goswami is speaking, somebody going to concentrate on mantra upasanamai lila. So Jiva Goswami sagt, da gibt es eben Mantra Maya Upasana, das fließt auch wieder weiter. Das ist nicht so, dass es stoppt. Es ist immer möglich, dass es weitergeht. This kind of spiritual, love and pressure can come. You can feel some flow of, lila. It can happen so. But anyway, any kind of lila, mantra upasanamai lila, any fixed lila you are going to consider. That lila is also eternal lila. You can find some beginning and break. So vielleicht findet man vor wir sehen einen Beginn und einen Anfang. Aber das Lila ist ununterbrochen, so wie das Lila vom Kühenhelm. Das endet beginnt zu der Zeit und hört zu der Zeit auf. Particular lila, it is also eternal. Because in different part of infinity Brahmanda, at different parts So zu verschiedenen Zeiten in die ganzen Universen spielt sich das und das Lila ab. So in dem Sinne sind sie alle ewig. lila, mantra upasanamai lila, what you are going to do, it is also eternal. Not that it is not eternal. It is eternal. But Sarasiki lila means there is a flow of lila. Ashtakalin lila, Aber sometimes Svarasiki Lila, das ist ein Fluss von Lila. Jogopit lila. Und das spielt sich verschieden ab in verschiedene Orte, manchmal in Radhakund, manchmal in Morning Kirtan and watching Radha Govindo they are being served by all Gopikas in the Ratna Singhasan. They are sitting all first morning seva, Kalpa Drumada. You can consider this lila if you like to do. But after that, then Leela can proceed. After that, Leela can proceed further for another Leela. So in the flowing Leela, Sarasiki Leela, Astakaling Leela, you can find some beginning and end. But actually eternally it is present. But in Bhoma Leela, when Krishna coming here, you can find his beginning and end. Das ist ewig präsent, aber im Bauma Lila sehen wir den Anfang und der Ende, aber im Aprakat Lila ist es ewig präsent. One kind of flowing of Leela, inside your heart, that is called Sarasiki Leela. Aber wenn das fließt wirklich, dann nennt sich das Svarasiki Lila. I cannot waste my time anymore, and because there is very important chapters I am going to discuss this point. That yesterday I was discussing about Vrindavan again. Though Vrindavan was discussed before, after the Jamuna, it was glorifying Jamuna also. And also I was speaking previous Harikatha about Govardhan. So about Govardhan it is written. So, in Govardhan ist auch ein Vers beschrieben.
Saptahamasyo karo padmo tali opi avasit. Follow. This kind of lila is eternal. Antayam madrinavala haridasa varyo yad Rama Krishna charano parasho pramodo. There it is written that all gopikas they are speaking, especially Radharani. Radharani going to give some title to Govardhan. So Radharani gibt einen Titel zum Govardhan. Sie sagt, Govardhan, du bist Haridasa Varya, der Beste von den Dienern zu Hari. I know, Krishna drink by your help. You are going to provide foods and flowers. Du bringst Früchte da, Wasserfälle, Höhlen, so damit sich die ganzen Krishna mit seinen Freunden austoben kann. Die können dort rasten und sich erfrischen. Radharani sometimes giving lesson to Krishna about musical instrument of song. Manchmal am Govardhan lernt auch Radharani in Krishna verschiedene Musikinstrumente zu spielen. So ist Giriraj Govardhan hilft ständig, die Lila zu vergrößern. Nur die Freude zu vergrößern von Radha und Krishna und alle Einwohner von Vrindavan. Follow what I say. Mahaprabhu used to take Govardhan Sila in hand. Mahaprabhu hat das Govardhan Shila in die Hände genommen. You can find Mahaprabhu going to take Sila, Govardhan Sila in hand and going to shed tears. Und hat geweint dabei. Heavily on the Sila. Ganz stark und hat es gebadet mit den Tränen. Tears. And Mahaprabhu going to see the face of Krishna in Giriraj Govardhan Sila. Mahaprabhu sieht das Gesicht von Krishna in dem Govardhan Shila. Shilare kahe Prabhu, Krishna kaleva. Shila, I mean Govardhan Sila. Krishnadas Kaviraj Goswami is speaking. So Krishnadas Kaviraj Goswami schreibt, That Giriraj Sila dass Mahaprabhu just the body of Krishna. Krishna Sieg geben in dem Giriraj Shila, in den transzendentalen Körper von Krishna. Oder das ist der transzendentale Körper von Krishna für ihn. Deswegen wollte Mahaprabhu auch nicht den Govardhan mit seinen Füßen berühren. Er ist nicht draufgeklettert. So Giriraj ist Hantaya Madhira Balla Haridasa Varya. Manam tanoti so gano stayorjat paniyo sujava sakandara bandam mundai. And always doing this kind of thing. So Giriraj Maharaj ki jai ho. So now actually we want to proceed further. And one thing I like to give you a reminder, Giriraj Govardhan coming from the eternal Vrindavan is Goma Vrindavan, Gola Vrindavan, Bhagavan Sri Krishna family, Giriraj Maharaj, Yamuna, all, everyone good, and Giriraj and Radharani all together. Radharani come. Haridasa Bharaju. So also at the same time, you can remember when Bhagavan Sri Krishna was bound to give some lesson to Indra Maharaj. So wo Bhagavan Sri Krishna den Stolz gebrochen hat vom Indra Maharaj. Zu der Zeit hat er zu allen Brajavasis gesagt, oh, sie sollen jetzt das Indra-Yaga stoppen. Er hat gesagt, warum? Was wollt ihr mit dem Indra-Yaga? Warum macht ihr das? Er hat zu allen gesagt, verehrt doch den Govardhan. Er gibt uns Wasser, Regen, Gras.
pasturing fields, sometimes Gomata für die Kühe und Weiden und so weiter. with full Wir enthusiasm. sollen doch den Govardhan verehren und nicht Indra. But one thing very important, when Krishna going to stop the worship, going to stop the Jagya, Indra Jagya, So wie Krishna jetzt das Indra-Yagya gestoppt hat, Jagya, Brajavasis, they are going to worship the Giriraj Maharaj. die Brajavasis haben alle Giriraj verehrt. And Giriraj, Indra wanted to take revenge. Indra wanted to take revenge. Aber Indra hat es dann natürlich nicht passt und er wollte Doing this kind of Rache tragen sozusagen. worship, Jagya, but Indra wanted to take revenge against Brajavasis. Kirtan, Krishna, Martan, Stabdam, so many all rubbish things speaking. Mad. Those Brajavasis, they have gone mad. Why they are by the word of a boy, very small boy, Krishna, Martan, Indra hat dann gesagt, oh, die Brajavasis, wie führen die sich jetzt auf? Jetzt folgen sie alle dem Krishna und folgen seinem Ratschlag. Und so hat sie ihn aufgeregt. Und dann hat er das Vrindavan attackiert. Finally, Indra wanted to take revenge, and you can remember all torrential rain, like the kind of rain took place in Kedarnath 7 or 8 years back. Total devastating rainfall, and earthquake, everything done, all was destroyed by Hara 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 Sankara. Shankar Bhagavan. Destroy everything. Follow. This way Indra wanted to destroy everything by torrential rain and wind and everything. He took step. He also landed there in Dahej. One name of one village in Vrindavan. I am doing 84 Churasikus Parikram all the time. So I always go to Dahej. From Puchri ki Lota, I go to Sandag. From Sandag, I go through village road. I reach where? It's called Dahej. Dahej means that is a landing place. That is the landing place of Indra. The place where is very furious mood. He coming and landing at this place with thunder at hand. Thunder, Vajra. Wanted to break, wanted to take revenge against all Brajavasis. But when Krishna, the So wenn Shyamdas Prabhuji Maharaj Parikram macht, der geht dann einmal zu dem Ort, worin Indra gelandet ist, mit dem Bajaraja, dem Thunderbolt in der Hand, und ganz ärgerlich ist er gewesen. all your properties, you can come with all and take rest here. I promise you, there is no problem. No water can come. Giriraj Maharaj was holded on by Krishna. Aber dann hat Krishna den Govardhan-Hügel aufgehalten mit einem kleinen Finger Krishna holding Giriraj Maharaj for 7 days. für 7 Tage und 7 Nächte. 7 years boy and 7 days. 7 years boy, come on. 7 years boy only. Ein 7 Jahre alter Junge And they can hat für 7 Nächte und Tage den Govardhan hochgehoben. Krishna going to hold on Giriraj Und alle Maharaj. Brajavasis sind drunter gewesen und haben sozusagen Schutz gekriegt. When doing this way, acting this way, then Indra gone mad. Krishna doing this way, then Arjun, then after that Indra gone mad, Indra thinking, something wrong I am doing, I think. Something wrong I am doing. Material Und schlussendlich ist es ihm dann, hat er dann verstanden, der Indra, oh, irgendwas ist da falsch, irgendwas stimmt da nicht. So viel Regen, starken Regen und Hagel, was ich jetzt geschickt habe, aber der kleine Junge und alle Brajavasis halten sich
unter dem Govardhan auf und keiner hat irgendwie nur ein Härchen gekümmert. Giriraj Maharaj was lucky enough to take rest on the hand of So Giriraj Maharaj hat das Glück gehabt, auf die Lotushände von Krishna zu rasten holding on by Krishna. oder gehalten zu werden. Giriraj Maharaj is very lucky to take rest on the hand of Krishna. Actually, we know Krishna and Giriraj Maharaj are not different. Mahaprabhu told. Krishna und Giriraj, das sind nicht verschieden. Wir wissen das von Mahabharata. Aber doch, das ist Art von Lila. Now we are going to glorify about, what? Mane Jayati, Jayati, Krishna Prema Bhakti, Rijadangri, Nikhil Nigavatathyam, Guru Madhyaya Mukti, Bhajati Sarana Kama, Vaishnavais Tajyamana, Japo Jajano Tapasya, Nyasa Nishtam Vihayo, Jayati Jayati, Krishna Prema Bhakti, Jadangri, Nikhilo Nigavatathyam, Guru Madhyaya Mukti. Follow. Jayati Jayati Krishna Prema Bhakti. Krishna Prema Bhakti is overall. Follow. Common people, they have no idea about it. Dharma, Artha, Kam, Moksha, they are busy with this poor profit and loss account. Dharma, Artha, by the Chaitanya Charitamrita we find. So im Chaitanya Charitamrita findet man Dharma, Artha, Kama, Moksha Dharma, Artha, Kam, Moksha, Adi Isha. und so weiter. Dharma, Artha, Kam, Moksha, Adi Isha. Dar Moddhe, Moksha, Vancha, Kaitava, Pradhan. Jahan hoite Krishna. Das sehen wir bei uns im Chaitanya Charitamrita. Er beschreibt das Dharma, Artha, Kama, Moksha, nachdem die ganze Welt läuft oder sich um das sich die ganze Welt dreht. Aber Vaishnava interessiert es nicht. Die Devotees interessieren sich nicht für die Dinge. Dharma, Religion, Moksha, Freiheit, Karma, Sinnesbefriedigung. This is a flat meaning. This is one kind of flat meaning. But the moksha is so many meaning I can make. But So Moksha hat viele Bedeutungen, aber die wollen they like to make it sure. They like to secure their life very peaceful. sich absichern, dass sie es ganz leicht im Leben haben, voller Vergnügen, Go out of problem. Everybody like to enjoy. weil sie keine Probleme haben im Leben. Also they like to go out of pain and pleasure. So die Seelen versuchen herauszukommen aus dem Leid und Schmerz It's very oder Freude und Schmerz. useless. Aber das ist wertlos für einen Vaishnava. Swami speaking in Chaitanya Charitamrita, Dharma, Artha, Kam, Moksha, Adi, Echa, etc. All useless. Out of that, Dharma, Artha, Kam, Moksha, Adi, Echa, Dharma, out of that, Moksha Vancha, to go out of pain and pleasure, follow, to go in coma state, suicidal squad. Moksha Vancha Koitava Pradhan. Moksha Vancha is one kind of cheating propensity. Dharma, Artha, Kam, Moksha, we should not expect anything in our life. All cheating. Ultimately, null and void. So Dharma, Artha, Moksha und Karma ist schlussendlich nur Abzocken. Also da findet man nichts Konkretes. Dharma, the Moksha Vancha Koitava Pradhan. Topmost Koitava cheating propensity. Jahaite Krishna Bhakti Hayantudhan. You can never get Krishna Bhakti in infinity pure. Never. All finished, vanished, finished everything. So be careful. So Jayati Jayati Krishna Premo Bhakti Jadangri
Nikhila Nigama Tatyam Gura Magaya Mukti. Jayati Jayati Krishna Prema Bhakti. We are going to glorify the Krishna Bhakti. It is the topmost thing. Pancham Purushartha. Dharmartha Kama Chaturvarga. But Krishna Bhakti is, Pancham. Follow. Purushartha. And the final. After getting Krishna Prema, no other dissatisfaction can stay. Impossible. Final touch. So now, So Krishna Prema ist unser Ziel. Wenn du Krishna Prema gefunden hast, ultimate extract of Nikhila Nigama, dann hast du automatisch kein Interesse für alles andere mehr. Mukti going to think over and again about the glories of Krishna Prema, which is the extract of all Veda, Vedanta, everything. Mukti, ultimately what to do? Mukti going to serve devotees sometime, but devotees don't like to take. Devotees, die wollen, They are going to die interessiert Mukti nicht, die Befreiung, die sogenannte Befreiung von der Freude und dem Leid in der materiellen Welt. Mukti Bhajati Sarvada Kama. Jayati Jayati Krishna Prema Bhaktir Jadangri Nikhila Nigama Tatyam Guru Magya Mukti. Mukti, after understanding that nobody can accept me, what to do? Mukti Bhajati Sarana Kama, coming in the center of Mukti Bhajati Sarva Kama, wenn man dann in den Fluss von Krishna Bhakti kommt. Mukti wird weg verworfen von Vaishnavas. Denken sich, das ist komplett wertlos. Interessieren sich nicht für sogenannte Mukti. Mukti unter den normalen Leuten bedeutet, dass sie sich befreien wollen vom Leid und Freude in der Welt. Aber Vaishnavas, sie sind Mukti, eine Hitvatam. Mukti ist schlussendlich, wenn sie im Dienst von Krishna etabliert sind. Mukti can find a japa, tapa, yajna, sannyas, or 4 different ashram nishtha. Ashram, 4 different. 4 different ashram, na? Brahmacharya, Vanapastha, Grahastha, Brahmacharya, Vanapastha, sannyas, and nishtha. I mean, respect for these 4 different kind of ashram dharma. They're going to throw everything and directly going to take center unto the level of Krishna Prema. Mukti, very, very long time he is thinking over and again. Jay Mukti, what kind of Mukti? Those Vaishnavas are always going to reject that Mukti now planning, that Nigam, Nikhil, Nigam, Tattva, after, searching, Sammak Vichar Kariya, after they define Japa, Tapa, Yajna, Sannyas, 4 Ashram Nishtha, everything, Parityak Purva, they straightway, they are going to understand the value of Krishna Prema, Krishna Prema Bhakti Path Padme Saran Kamanai. You have to take center unto lotus feet. I have no other way, you please keep center to me. Mukti going to take center. That's why Sarvam Bhattacharya wanted to change this Mukti. Sarvabhauma Bhattacharya wollte auch das Wort Mukti verändern oder ändern mit Bhakti. Jnani, what is this sloka I always speaking?
ramanti eva jivanti sanmukhoritam bhavadiya vatam sanasthita satigatam dhanuvan manovi. This, And also, Mahaprabhu, one sloka, I'm always speaking this sloka. So, mukti going to take center under because of Krishna Prema. Krishna Prema. There's the unique glories of Krishna Prema. It is topmost, nobody can beat. Krishna Prema is topmost, nobody can beat. So Krishna Prema ist das, was zu erreichen ist, das ist das Höchste. Es kann mit nichts gleichgesetzt werden. Dharma, Artha, Kama oder Moksha. Then bonded condition, they always, a very unstable condition, bondage condition, in Krishna Smriti, if they are going to get Krishna Smriti, non-stop remembrance of Krishna, if they can get, then it is very good. So ununterbrochene Erinnerung an Krishna, das ist unser Ziel. Avismriti Padaravinda. Avismriti Krishna Padaravinda. So, wir kennen ihn. Das größte Problem ist, das Einzigste, was man machen soll, ist, sich an Krishna zu erinnern. Und wenn man Krishna vergisst, das ist dann das Problem. Aber die Seelen sind ständig nach irgendwelchen Sinnesbefriedigungen, wollen sie Ausschau halten. Sarvata, I already told that mukti ritvana tharukam sarvena bhavasiti ke mukti. Jnane prayasa mudavassa ramanti eva jivanti sanmukha ritam bhavadiya vartam. Brahma going to throw away Gyan, everything, no. Going to take shelter unto Lord Sridhar. Brahma auch sucht Zuflucht bei Krishna, er gibt alles Gyan, alles Wissen auf. Their enjoyment, material enjoyment, nothing else. But in Bhagavatam we find Krishna Prema is not a matter of joke. Krishna Prema is not a matter of joke. So Krishna Prema ist kein Scherz. But Guru Vaishnava Bhagavan, they have their eyes on you, like camera, CC camera. Guru und Vaishnava, die haben immer die Augen bei uns. Es ist wie eine Kamera, die schauen immer drauf. Alle falschen Aktivitäten sind alle gespeichert. Leute, was im Namen von Bhagavad Dharma jeden Blödsinn machen, das ist... So verpasst man unsere ganze goldene Chance im Leben. Das ganz seltene Glück wird verworfen für ein bisschen Pratishta. Also er hat Kava. Dharma Prachitta Kaitavata. There should not be any smell of any personal desire. It's a personal plan and program. Follow. There should not be.
So dharma pranchita kaitavadya parama nirmasaranam sat. So Bhagavad Dharma is only, possible for those Paramahamsa Vaishnavas. Bhagavad Dharma ist nur ausführbar von den Paramahamsa Vaishnavas. Out of any duplicity. Not that we cannot do. Only Paramahamsa, yes. This Dharma, only those Paramahamsa, they have right. Paramahamsa, they have right to follow this Dharma practically in their life properly. On other men, they can try their best, but better if they avoid duplicity. Other never in infinity pure, they cannot take chance. And Dharma Prachito Kaitavadya, what do you mean? Siddha Saipa speaking, Prachito Kaitava means Pro Sabdena Mukkhavancha Opi Nirakritaha. Pro, by this word pro, para appa onu, in Bhakaran, appa, you can use. But this way, pro, by pro sabda, it is called upasarga. It is called upasarga. Pro, para, appa, onu, ni, be, everything. In Sanskrit Bhakaran is called, it is called actually upasarga. And I already told many times, it is written formula in Bhakaran that upasargena dhatvartho balat annatra niyati. Upasargena dhatvartho balat annatra niyati. Like I already give example, prohar, pro plus har. Prohar means beating. Ahar means eating. And bihar means traveling around. Also es gibt so viele Wortspiele in der Sanskrit-Sprache, wo gewisse Vorlaute, was jetzt mehr oder weniger ausdrücken, was Kraft geben oder weniger Kraft geben. Pro zum Beispiel. In dem Vers steht Pro geschrieben, Dharma Pro. Pro Uchita. Dharma Pro Uchita Kaitavatra. So, Falschheit soll nicht da sein, bedeutet es. Ganz frei von Falschheit und von persönlichen Wünschen. Wenn man frei von dem allen ist, dann kann man dem Bhagavad Dharma folgen. Heutzutage ist Hungersnot von Harikatha. Nur materielle Katha auf der ganzen Welt. Siddha Saipa speaking, pro Shabdena, by this word pro. Pro Shabdena Mokho Vancha Vi Nirakrita. All, clean, totally clear. Mokho Vancha should not be there by pro, this word. Pro, we say. Jiva Goswami speaking, Jiva Goswami sagt, auch in der verstrickten Auffassung, Swarupa Vyavastiti ist schon in der Seele, aber wir können es nicht finden, weil verschiedene Titel von Maya sie bedecken.
Es ist nichts Neues. Wir müssen uns selber nur kennen. Es ist nichts, was von außen kommt, sondern es ist schon in uns. Wenn die Maya verschwindet, die illusionierenden Energien, und automatisch wie ein Traum wacht man dann auf und versteht seine Verbindung mit Guru und Vaishnava und Bhagavan. Jiva Goswami sagt, wenn jemand Swarup Siddhi kriegen will, Swarup Siddha bedeutet, man versteht, dass man der ewige Diener von Krishna ist. So, das ist ein einfacher Realisieren von unserer wahren Position. Wenn die Jivatma sich mit Brahma trifft, then Brahma Satkar, it is called Mukti. And Jiva Goswami was speaking without taking shelter fully. Jiva Goswami speaking without taking shelter fully. So Jiva Goswami sagt, ohne dass man wirklich vollkommen Zuflucht sucht bei den Lotusfüßen von Bhagavan, ist es nicht möglich, von Maya frei zu werden. So, wenn man wirklich vom Herzen hingeben ist zu den Lotusfüßen von Bhagavan, ohne dass du das Deswegen findet man in der Bhagavad Gita den Vers Daivi Shamaya Gunamai Mama Maya. Ohne dass man Zuflucht sucht, vollkommen bei den Lotusfüßen von Krishna, kann man nicht von der Maya befreit werden. Directly, you have no way to take shelter unto
Und bevor wir Zuflucht suchen bei Bhagavan, müssen wir Zuflucht suchen bei einer reinen Devotee. Nur bei der Zuflucht, bei den Lotusfüßen von reinen Devotees kann unser Geist der Anhaftung am Bhagavan finden. So ist es unumgänglich, die Zuflucht bei den Lotusfüßen von Vaishnavas. Sadhu Sangha, Sadhu Sangha, Sadhu Sangha, Sadhu Sangha, Sarva Shastra Khoi, Lava Matra, Sadhu Sangha, Sarva Siddhi Hoi. Sarva Siddhi bedeutet, alle Perfektionen kannst du erlangen durch die Gemeinschaft mit Sadhus. Bhaktivinoda Thakur sagt sogar Prem Bhakti. Sadhu Sangha ist so vital und so wichtig. Paramam amritam ekam jivanam bhushanam me. Jai ho, Jayati Krishna Bhaktiya. And after the next day we can think about the glories of Harinam. Without the help of Guru Vishnu, without the help of Hari Vishnu, we cannot get Kripa of Harinam. Without taking the Kripa of Harinam, we cannot get Kripa of all interrelated. No way, no Sahaja way. No way out. So always you will have to follow. So, das ist alles ein Prozess, Step by step. was man stufenweise folgen muss. So kanti shitam rishati nindito saradendur yatrai kato vilasitam asitangasovam Vrindavane api krito yamuno ganga sangyam Radha mukunda jugalam tadaham namami Kanti sitam rishati nindito saradindur Jatrai kato vidasitam asitangasovam Vrindavane api krito yamuno ganga sangyam Radha mukunda jugalam Tadaham namami, Vancha kalpatarvasya ke pasindu bevacha, patitanang pavanam bhavishna bhyo namo namo.